Des is vleicht schun klar, dass er mer des uff d' Visitenkarten schreiben lässt, dass ich jetzt do die Woch Vollzeit mach, ja? So, grüß Gott beinand. Wie geht's uns denn heit? Mrs. JJ da Silva, vielen Dank für deinen Lurk, wieder mal. Und viel Spaß weiterhin. Und ich hoff, du hast Spaß bei dem, was auch immer du gerade zockst. Ja? Is mal ganz wichtig. So, Mister Werb, habe die Ehre, freilich geht was, des is gut. Des is gut, wenn was geht. War schlecht, wenn nix gang. Wenn nix gang, war ich net do, vermutlich. Keine Ahnung. Geh ich mal davon aus. Heit war ich schun wieder fleißig. Ich glaub, heit hab ich mer die Streamerei wieder verdient. Ja, ich war heit schun wieder Gewichte stemmen. Ja, mein Muskelkater, also ich muss feststellen, warmes Wasser in Form von einem Whirlpool im Hallenbad beziehungsweise von einem Außenbecken, wo's beheizt is, des is sehr, sehr gut für Muskelkater, hab ich festgestellt. Der war nämlich heit in der Früh weg, wie wenn er nie do gewesen war. Aber gut. So. Ja, heit spielen mer wieder God of War. Kurz und knapp. Müssen mer schauen, wie weit mer do heit kommen. Je nachdem, wie weit mer do heit kommen, wird wahrscheinlich dann festlegen, was mer morgen treiben, an Silvester um 10 Vormittag, aber do sag ich dann später was dazu. Ja. Ich glaub, dass mer in Delos weiter tun. Also ich glaub, was heißt, ich weiß, dass mer in Delos weiter tun, ich weiß nur nimmer, ob's Delos heißt. Ich glaub aber schon. Ich glaub, es hat Delos geheißen. Do bin ich tatsächlich schon gespannt, was do noch mal alles passiert, weil des weiß ich nämlich aa nimmer so genau. Aber des werd mer heit rausfinden, denk ich mal. Tät ich mal schwer behaupten. Und dann? Also ich sag einmal so, ich glaub, dass mer heit, also so ziemlich im letzten Drittel des Spiels jetzt mittlerweile han. Ja? Werd sich wahrscheinlich heit genau so ausgehen, dass mer grad net fertig werden, aber des war dann aa kein Problem mehr, weil dann spielen mer's halt morgen fertig. Weil was soll der Geiz? Warum aa net? Aber gut, jetzt schauen mer einfach einmal, wie's läuft, dann sehen mer's schon. Kann aa sein, dass ich mich sehr totschad anstell, was net e Seltenheit is. Dann kommen mer vielleicht keine 5 Meter weit. Wer weiß das schon. Finden mer einfach raus. So, an sich hoff ich natürlich, dass es eich alle gut geht. Also ich geh jetzt einfach einmal davon aus. Und ja, schauen mer mal. Werden mer heit ungefähr 2,5 Stunden live sein. In etwa bis 6, halb 7. Je nachdem, wie's grad vom Cliffhanger her a weng passt. Un ja, schaue mer, dass mer in dene 2,5 Stunde a weng ebbes weiterbringen. So Content soll ja geboten sei, sag ich jetzt emol, ja. Aa ganz klar. Gut, Freunde. Dann tun mer net lang umeinander moane. Dann moan ich, tun mer net lang umeinander. Ja, mol Spotify ausschalten. Des is bleed, dass ich des jedes Mol nei eigeben muss. Aber gut, hilft ja net. Gut. Spiel sehn mer, Ton hammer wahrscheinlich aa. Passt doch. Optimal. Kann's eh schon losgehn. Das Spiel beginnt in Kürze, des is gut. Des is gut, wenn Spiel in Kürze beginnt. Genau gesagt beginnt's jetzt. Hoff ich. Glaub ich, denk ich. Schaut gut aus. Schaut gut aus. Jetzt, wenn mer noch en Ton haben, dann bin ich schon zufrieden. Sony Computer Entertainment. Ja, fehlt nix, fehlt nix. Also Muskelkater is weg. Von daher kann ich mich wieder rühren. Kann ich mich aa wieder gradaus aufs Klo sitzen, ohne dass ich 's Gesicht verziehen muss. Aber ja. Gut, Einzelspieler, Profil, Spiel fortsetzen, sehr gut. Bildl hammer, Ton hammer, optimal. Jo, genau, do hammer stehn geblieben. Des is der Hafen von Kira, glaub ich, oder? Irgendwie Hafen von Kira, moan ich, is des gewesen. Genau, mir müssen zwar auf des Boot, oder? Aber mir luren uns natürlich. Da wird uns nochmal des gesagt. Okay, mir müssen auf des Boot. Aber mir luren uns selbstverständlich um und machen die Einrichtung kaputt. Hammer auf jeden Fall mal zwei Orb-Drohnen. Beziehungsweise, Moment, des sollt vielleicht a kleines Duttel leiser machen, weil des is doch a bissel arg laut. Muss a wenig leiser. Müsst jetzt passen. Ja, des hört sich besser an. Des hört sich besser an. Ich bin mir jetzt net sicher, was passiert. Ah, da passiert nix mehr, weil da is nämlich irgendein Zettel. Der Hafenmeister von Kira, als Gefangener von der Insel der blutdürstigen Lästrygonen, führt dieser zahme Riese wartende Schiffe in die Bucht des Hafens von Kira hinein und hinaus. Des is praktisch a Braver. Des is gut. Wenn der brav is, dann dät er mir natürlich aa nix. Jetzt is die Frage, kann ich da in des Wasser springen? Wahrscheinlich net, oder? Na. Okay. War mir aber schon fast klar. Schaut aber ganz gschmeidig aus da, die Gegend. So, die kann man net kaputt machen, okay. Da sind zwei Geheimnistruhen, die mag ich haben. Oh, da hammer Zettel. Brief an die Frau eines Seefahrers. Ich sehne mich nach der Rückkehr zu dir und unserem Sohn. Seit dem Angriff und der Zerstörung des Aquädukts ist es schwer geworden, sicher nach Kira zu gelangen. Ich hoffe, es geht euch gut. Der Zettel is vermutlich net angekommen. Mister Boxer, habe die Ehre. Alles fit bei dir? So, Geheimnistruhen. A Gorgonenauge. Und a Feder wahrscheinlich, oder? Richtig. Nehmen mer. Des nehmen mer. Des is schon mal, da kann man aufgehen. Ja, des Schiff, des lassen mer noch mal außen vor. Ich möcht mich noch a wenig mehr umschauen. Okay, des war's scheinbar auch, was Umschauen angeht. Ja gut, dann hammer alles, glaub ich, denk ich, hoff ich. Nur ein Feigling versteckt sich, Arcos. Du weißt, ich gehöre zu den Furien, die deinen Bund schmiedeten. Du würdest mich töten, bevor ich nur einen Ton sage. Dann sag mir, was hat dich dazu gebracht, die Deinen zu verraten? Das warst du. Das Unrecht deines Eides ließ mich zweifeln. Ist es möglich, dass du trotz all deines Leids noch immer nicht begreifst, warum du erwählt wurdest? Warum Ares dich brauchte? Warum er dich noch immer braucht? Was meinst du? Oh, Kratos. Der Gott des Krieges plant dies schon seit Jahren. Ich bin der Spross des Kriegsgottes und der Furienkönigin. Aus Zorn und Wahnsinn hoffte Ares, den perfekten Krieger zu zeugen. Doch ich war eine Enttäuschung für ihn. Meine Mütter haben mich verschont. Sie machten mich damals zum Eidhüter. Obwohl meine Bürde schwer war, war ich entschlossen, jenen zu dienen, die mich angeblich liebten. Doch du warst es, Kratos. Es war die letzte Pflicht deines Bundes, die mich an den Taten meiner Familie zweifeln ließ. Ich suchte Rat bei Aletheia. Sie war es, die mir Ares' Plan verriet, Zeus zu stürzen. Doch er brauchte den perfekten Krieger. Ares formte dich, um die Grundmauern des Olymps einzureißen. Ares, vernichte meine Feinde und mein Leben ist dein! Um dich allein ihm zu verpflichten, ersannen Ares und meine Mütter drei Blutpflichten. Vergieße das Blut deiner Feinde, das Blut der Unschuldigen Das Blut deiner... Die Vergangenheit ist vorbei, Orkos. Und doch willst du die Vergangenheit jetzt berichtigen. Und das tue ich ohne die Hilfe einer Furie. Er is pissed. Aber nochmal ganz interessant. Nochmal ganz interessant zum Sehen, wie das alles zusammenhängt. Im Großen und Ganzen ja. Immerhin. Immerhin. Immerhin nicht schlecht, sagen wir's so. So, schippert mer ein wenig. Als Kratos den Stein betrachtete, erkannte er, dass er lediglich gegen die Mächte kämpfen musste, die an seinem Verstand zehrten. Oh, jetzt haben wir wieder in der Gegenwart. Gedanken klar, wandte der Krieger seinen Zorn gegen die noch übrigen Furien und auf ihre endgültige Vernichtung. Jetzt haben wir wieder in der Gegenwart. Ah, das Dreckshundal schon wieder. Ja, dann hammer her. Oder schleicht dich über Klippen, aber is mir auch recht. Ah, das is aber nochmal perfekt von dem Mistviech getimt, dass er halt dann außerspringt, wenn ich grad aus der Animation außerkomm. Ja, ohne deine Gehilfen bist gar nimmer so cool, gell? Ja, ab die Möhre. Ja, gut. Ja, freilich, sonst noch was. Oh, stehen genau drei um, perfekt. Ah, okay. Geht ja schon wieder intensiv los. Sehr gut. So, jetzt muss man da irgendwas richten oder kaputt machen. Ich vermute mal eher richten, so wie der. Ja? Da is ein wenig mehr hie gewesen. So, gibt es da irgendwo eine Truhe, wo ich irgendwie heilen oder sonst was kann? Nicht ganz halbet Leben. Oder wenig mehr wie halbet Leben, sagen wir es so. Da gibt's was, oder? Ah ja, Geheimnistruhe und Orbtruhe, sehr gut. Zweite Feder, okay, was haben wir da? Aufzeichnung des Schreibers des Hekatoncheiren. Ich versinke in ihrem Wahn. Ares hat Rat bei der Furie Alecto gesucht. Sie sind ihrem Sohn gegenüber so herzlos. Orcos Schmerzen hallen in meiner Kammer wider. Ah ja. Okay. Warte mal, da geht's doch. Da geht's jetzt eini und da geht's nicht oben, okay. Hat verdächtig ausgeschaut. So, den kann man killen. Aber der is wahrscheinlich schon hie. Okay. Seit Jahren beobachte ich dich. Schon als du ein Kind warst, erkannte ich die Zeichen. Selbst der Verlust deines Bruders hat dich nicht wanken lassen. Die Tragödie hat dich nur gestärkt. Du hast dein Können gestählt. Und jetzt, Kratos, hast du die Größe erreicht, die in dir steckte. Du hast ehrenvoll gedient. Du hast uns Ruhm gebracht. Und heute hast du deinen Platz unter uns verdient, als größter General, den Sparta je gesehen hat. Das is eigentlich ein Leonidas sei Tritt, oder? So, es gibt also etwas, das du mehr liebst als Ehrgeiz. Aber die andere Furie is ja schon hie. Megera oder wie die heißt. Um die haben wir uns ja beim ersten oder zweiten Stream ja schon gekümmert. Im ersten Stream war das, glaub ich. Oh, da haben wir eine Magietruhe, das ist gut. Gesundheit füllen wir auf. Nur mal schauen. 25.000 Orbs, ja gut, das wird noch e Zeitl dauern. Und da brauchen wir nur noch 2930, ja, dann werten wir das einmal auf. Und dann brauchen wir jetzt nur mehr 5000. Die sparen wir uns an, dann machen wir das vom Hades auch noch voll, tät ich sagen. Und dann sparen wir, glaub ich, tatsächlich aufs letzte Waffen-Upgrade. Hätt ich jetzt einmal pauschal vorgeschlagen. Das für Viech? Ah, der macht so ein Giftding. Ah, ich seh schon, die macht, die vergift einen. Wo ist der? Ja, so kann man auch Rückradl durchtrennen. Empusa-Stich. Eine Empusa so zu töten, bringt immer Magie-Orbs ein. Okay. So wie die jetzt ausschaut, braucht die ja keine Magie nimmer. Wennst mich fragst. Okay, irgendwas ist da jetzt grad aufgegangen. Können wir Kriegel kaputt machen? Ist da wieder aufgegangen, okay. Haben wir da einer? Okay. Ah, da ist irgendetwas. Also ich tipp einmal, dass das echt Gegenstände waren, die was ausgepatcht haben. Na gut. Kraxelt man halt ein wenig. Oh, da haben wir ein Schwert, das ist gut. Wobei, ich hab noch einen Speer, glaub ich, oder? Ich gleich mal schauen. Okay, die Gegner haben aber jetzt weit weniger ausgehalten als die von eben. So, einem im Gesicht. So, den reißt's jetzt gleich, oder? Jawohl, perfekt. So, ab vom Hof. Ah, da kann man auch wieder was herrichten, okay. Toll, erst haben wir ihn auseinander. Oh, da ist eine Gesundheitstruhe. Erst haben wir ihn auseinandergenommen, den Typen, und jetzt flickt man ihn wieder zusammen. Ich weiß nicht, ob das so eine gute Idee ist. Ist ja ziemlich OP, das Ding. Ah ja, sei Hand ist wieder ganz. Na dann, Spider-Man-Action. Hä? Ich hab mich nimmer gesehen. Ich habe mich nicht mehr gesehen. Okay, nochmal probieren. So, da hätt ich nur schneller drucken müssen, okay. Ja, stimmt. Den hammer zlegt. Okay, der is also scheinbar immer noch hie. Is gut. Der kann ruhig tot bleiben. Hey, wait a minute, da hammer doch schon gewesen, oder? Ah, kaputte Truhe. Is jetzt nur die Frage, ob's da hie weitergeht oder in die andere Richtung. Jetzt passt so, da müssen mer schnell luren. Okay, hat sich erledigt. Es geht in diese Richtung weiter. Rippen, is da sonst noch irgendwas? Okay. Aha, da hammer Rätsel. Okay. Märtyrerkammer. Das is e schöne Umschreibung für Folterkammer. Geschmackig. Okay, es geht um die Tür, die muss auf, okay. Und es hat irgendwas mit der Leiche da zum tun, die wo da abhängt. Muss irgendwie in die Vorrichtung da einer. Jetzt passt so, wart, dann müssen mer mal schauen. Ja, die werden gegrillt, das is sehr schön. Okay. Okay, da, der hängt an der Ketten, die kann ma vermutlich kaputt machen. Was hammer da jetzt? Ah ja, da is schon noch drin gewesen. Jetzt is, achso, die Falle is jetzt, okay. Ja, dann tät ich jetzt einmal vermuten. Dass der Zipfel da jetzt in die Vorrichtung da rein muss. So, jetzt is da offen. Jetzt mir beobachten. Okay. Jetzt kommt praktisch so einer und dann. Ja, der reißt ab. Ja, toll! Okay. Ah, der Körper kann da drauf. Okay. Beziehungsweise, Moment einmal, wenn der Körper da drauf kann. Ich komm ja da unten eine. Ich glaub, ah, Moment, ich glaub, ich weiß. Ich glaub, ich weiß. Gehen wir den einmal da her. Dann müssen wir das wieder irgendwie reparieren. Jetzt pass auf. Warte, was is da gegangen? Wieder herstellen. Flicken wir halt einfach wieder zusammen, is ja völlig wurscht. Is halt der Arm wieder dran. Ich mein, was soll's. So, jetzt passt so. Jetzt kann man ja den da theoretisch da mit einernehmen. Na gut, ich hätt jetzt eigentlich auch gleich drauf werfen können, aber gut. So, nehmen wir die Leiche, werfen wir's einfach von da nach unten. Weil jetzt, ah ja, weil jetzt fährt nämlich die Vorrichtung auf, die wird quasi von unten gestützt. Das heißt praktisch, der tote Körper, der wo da jetzt vorne in der Vorrichtung drin hängt, der bricht jetzt quasi nimmer auseinander. Ah ja, okay. Nice. Haben wir eine Geheimnistruhe. Gorgonenauge Nummer 3. Was haben wir da? Aufzeichnung des Schreibers des Hecatoncheiren. Der Zorn der Schwestern ist grausam. Sie suchen einen Krieger mit weißer Haut. Die Faust des Ares muss zu ihrem Meister zurück. Der Eid muss eingehalten werden. Roggibrot oder Roggibrot, ich hoff, ich sprich das richtig aus. Vielen lieben Dank für dein Following. Wie geht's? So, was hammer jetzt da? Die brauchen mer eigentlich gar net. Aber ich tipp mal so, dass mer da sowieso nimmer herkommen. Also können mer se ruhig nehmen. So. Schauen wir mal. Das muss ich unbedingt aufschreiben. Aufschreiben. Muss es aufschreiben. Muss aufschreiben. Du bist der Spartaner, von dem Orkos gesprochen hat, nicht wahr? Das muss ich unbedingt aufschreiben. Das muss ich unbedingt aufschreiben. Was weißt du über den Eidhüter? Ich weiß, dass er für seine Taten bezahlt hat. Okay, der hat's net alle. Er war der erste Gezeichnete. Auch seinem Vater gefiel nicht, was aus ihm wurde. Oh ja, ich war der Erste, den die Furien hierher brachten. Siehst du, ich führe hier Aufzeichnungen. Ach nee. Und du tapezierst. Wurde hier geboren. Dann wurden seine Mütter, sie waren einst gerecht. Hart, aber gerecht. Hatte etwas zu tun mit Ares, glaube ich. Wie sie ihn behandelt haben. Oh, ihren eigenen Sohn. Das ist kein Grund, die Familie zu verraten. Die Seinen betrogen? Klingt bekannt, nicht wahr? Aber er tat es wegen dir. Ich habe ihn nicht um Hilfe gebeten. Aber du hast sie trotzdem bekommen. Nicht wahr, Spartaner? Oh, oh. Das wird meine Aufzeichnungen herrlich ergänzen. Also ich tipp mal, er ist der Schreiber des Hekatoncheiren, so viel wie der aufschreibt. So, gut, gerade etwas gekotzt im bildlichen Sinne. Wegen dem Spiel oder wegen was anderem? So, der Schreiber des Hekatoncheiren, was sag ich denn? Er war der erste Sterbliche, den die Furien für das Brechen eines Bluteides einsperrten. Hey, ich mein, das war der Hekatoncheire selber. Um den Verstand nicht ganz zu verlieren, schrieb er akribisch alles über die Schwestern und ihre Pläne auf. Ich glaub, dass der em die Zelle aber dann bald einmal zu klaa wird, was seine Aufzeichnungen angeht. Aber gut. Wegen deinem PC. Warum, was fehlt? Na gut, gehen wir mal weiter. Ja, das stinkt schon wieder massiv nach Gegner. Da ist ein Hammer, ja, das stinkt massiv nach Gegner. Ah, muss das unbedingt die Sirene sein? Ja, da hau ich auch noch mit dem Hammer um. Da geht's her. Oh, geschickt ausgewichen. Hau da eine auf d'Rumm. Gibt's Hiebe aufs Getriebe. Na, er kommt vom Boden aus, ist sofort hier. Der muss fernbleiben. Klappe, du Schnolle! Ach ja, Medusa kommt auch noch. Du Rotzer, du Elendiger. Ja genau, Medusa, hau deine eigene, das ist gut. Oh, die haut mich mit ihrem Schwanz, das ist gemein. Aus dir mach ich Schlangenleder. Wenn ich's einmal treffen darf. Stirb jetzt einmal! Ja, Herrgott selig! So, außer mit die Deeb, heit gibt's Nuddeln! Sonst noch wer? Herrgott selig. Gerade neue Wärmeleitpaste auf meine CPU geschmiert und da ich den Rest und Power beim ersten Zusammenbau vertauscht habe, dachte ich so, jo, kann ich ja endlich ändern. Naja, jetzt ist mein Reset-Knopf ohne Funktion. Ja, das ist blöde. Ich ändere das auch nicht mehr, weil ich mir im Januar neues Case. Ja gut, okay, wenn du dir jetzt im Januar ein neues Case holst, was ja offensichtlich eh nimmer allzu lang hin ist, dann darf ich's auch nimmer machen. Ich hab tatsächlich meinen Reset-Knopf schon einmal gebraucht. Ich hab meinen PC jetzt seit Juni. Ja? Also das ist nicht schlecht, wenn der geht. Zeig ihr, wo der Hammer hängt, hab ich gemacht. So, und Schlangenleder haben wir auch verarbeitet, das ist gut. Heit waren wir schon wieder produktiv heit, Freunde. Unglaublich. Normal sollt der Kratos stundenlang beziehen, wennst mich fragst. Gut. Jetzt sind wir zwar gefühlt wieder am Anfangsgebiet, beziehungsweise es ist Anfangsgebiet. Aber da kommen wir jetzt natürlich ganz woanders raus dann. Gut. Ja, das geht natürlich auch, klar. Einfach Power-Tasten druckt halten, dann schmiert der ab. Ja, ist wurscht, von wem das ist. Orkos ist entkommen, er hat vor, seine Mütter zu verraten. Er kam vor Tagesanbruch zu mir. Er sagte: Vor den Augen des Orakels gibt es kein Entrinnen. Ihr Blick brennt voller Wahrheit. Weiß nicht, was schlimmer ist. Wahrheit oder Augen, die wo brennen. Ah, da ist die nächste Schnall, da gehst her. Wenn weder die Freuden des Fleisches noch der Ruhm dich zu uns zurückbringen, dann bleibt nur eines. Brennt da er oder der Vogel? Es macht nichts, dass du meines Sohnes Spielzeug besitzt. Es ist dein Herz, das dich verraten wird. Sie ist jetzt im Darkroom. Kratos wusste, dass er nahe war. Nahe der Zeit, in der Illusionen keine Macht mehr über ihn hätten. Nahe dem Sieg über die Furien. 2 Wochen zuvor. Und endlich auch nahe der Freiheit, die er sich so ersehnte. Jetzt sind wir wieder in der Gegenwart praktisch. Also in einem. Je früher wir an Delos vorbei sind, desto besser für uns. Es heißt, er sei verflucht. Könnten wir Delos nur südlich umsegeln. Oha. Es heißt, der große Archimedes habe diese Statue für Apollo erbaut. Achso, das soll ein Apollo darstellen, okay. Warum halten wir an dieser verfluchten Insel? Weil ich da her muss. Er ist fort. Verlassen wir diese Hölleninsel. Schnell, bevor der Fluch uns befällt. Delos Anlegestelle. Sehr gut. Gut. Oh. Natürlich gibt's gleich Ärger, war ja klar. Ja, das Begrüßungskomitee war da. Au! Wie soll's blocken, die Hammen? Ach so, die haben da, die zeigen es erscht, die haben da richtige Rüstung. So. Hirschgulasch, jetzt kumm runner da von deiner Brüstung. Ja, den hast. Hau ab! Ich schwör's dir bei Gott, Mann. Auf mit dir. Die Burschen machen ganz schön viel Schaden mittlerweile. So. Ausgelaufen. Wow. So, ich bin aa mal da, aber nur a wengerl im Lurk. Der LAN-Kabel durch. Ach so, ja, passt schon sei. Kein Problem. Toll, da kommst du einmal auf a nette Insel und dann wirst gleich so empfangen. Also direkt keine Lust mehr auf Urlaub. Also ich merk schon, mir brauchen definitiv die Gesundheitstruhen. Es wird nämlich nimmer anders, oder? Die hat's aa überstanden. Was hab ich derer Welt da? Versteh die Frage net. Der hat aber aa gar kein Glick, der Mann. Okay, was richt ich da jetzt? Ah. Dann richten mer's halt wieder her, mir haben ja die Möglichkeiten dazu. Ach so, das is. Okay, das hat bewusst jetzt so aufgehört, okay. Jetzt ganz gericht. Warte mal. So, und jetzt muss ich's ganz richten, oder was? Ich sag mal so, wenn ich jetzt das Seemonster, den Kraken oder was das war, gesehen hätt, ich tät schleunigst schauen, dass ich von der Insel verschwind, weil da stimmt offensichtlich was net. Wobei, wenn ich weiß, dass da a Kraken im Wasser is, dann bleib ich lieber doch auf der Insel. Zweischneidige Schwerter, das tät ich fast behaupten. Ja, wenigstens oaner bringt's hie, dass er ausweicht. Ihr möcht's mit Speere werfe? Ernsthaft? Oh, und e Schwert aa noch für ihn. Do gehst her. Anne an d' Mauer. Jetzt eskaliert's aber schon wieder krass, du. Ja, ich sag schon, wenn ma die Burschen do in d' Luft befördert, dann han se net ganz so gfährlich. Hörst du dei Blocken auf? Dei Schwert tust ma gleich her. Dankeschön. Und das alle? Sehr gut. Do hammer Magietruhe, die brauchen ma jetzt aber net. Also heben ma's uns mal auf, weil ma weiß ja net, ob ma net do nochmal herkommen. So, gibt's do irgendwelche Geheimnisse? So, was is denn, e Zwerg oder was? Na gut, offensichtlich net. Ach, das han doch die Hammertypen do, oder? Die hammer doch schon mal bekämpft. Es wundert mich, dass die net lebendig geworden han. Oh Gott, oh, das is noch, achso, das is e variierende Truhe. Ja, das Funzel Gesundheit, das nemmen ma in Kauf, das wird schon passen. Mozok, habe die Ehre! Und Happy Birthday, nochmal an der Stelle. Ey, das is wenigstens richtig. Und merci für dein Lurk. Ja, toll, der Kraken hat schon auf uns abgesehen. Super Sache. Naja. Ja, weißt schon, das geht vor. Was tust du denn überhaupt da drin? Schau, dass du weiterkommst. Warum kann ich eigentlich nur einmal meine Fotzen halten? Vorher hab ich grad noch gesagt, das wundert mich, dass die nicht lebendig werden. Merci dir, Mozok. Hau du ab mit deinem Schlegel. Hast noch mein Schnitzel herklopft damit. Okay, findt er nicht lustig. Aua. Alter, was is denn mit der Insel verkehrt? Was eskaliert's denn da so? Was hab ich denn derweil da? Ja gut, eigentlich hat der Kratos einiges da, aber gut, is ja wurscht. Ja, den ersten Lutscher, da gehst her. Ernsthaft? Zweimal hintereinander, dreimal Viereck? Auf der Insel, da läuft irgendetwas. Das gibt's ja gar nicht. Irgendwas hat sich da bewegt. Ich mag looten, Freunde, looten. Okay, da haben wir wieder eine Magie- und eine Gesundheitstruhe. Da geht's nach vorn offensichtlich weiter, also gehen wir mal links am Zähren vorbei. Immer schön am Kasfuß vorbei und da erlur ich schon etwas. Da erlur ich schon etwas, Freunde. Zeig ich ganz genau, was gibt's da? Guckt es gleich. Außer damit. Ah ja, zwei Orb und eine Geheimnistruhe. Eine Phönixfeder. Sehr gut. Ah, Moment einmal, wir können doch jetzt 5000, wir haben 6775, das nehmen wir. Gut. Jetzt hammer zur Not emol e zwoates Element, aber werd mer zwar eh net brauche, also werd mer die nächste 25.000 Orbs werd mer in unser finales Update für unsere Chaosklingen investieren, damit mer do emol auf maximaler Stufe han. Gut, mehr hammer do net. Und gehen mer mal weiter. Was hammer jetzt do? Brauche mer mehr Gesundheit? Ach, wege dem paar Dutterl do tun mer net umenanner. Hebe mer uns emol auf, vorsichtshalber. Aber immer schön der Mauer entlang, auf der Mauer, auf der Lauer. Was is denn des? Ja, der hat's hinter sich. Und wenn's dei Maul hältst. Okay, anscheinend net. Aua. Aua. Aua! Alter, chill! Was is denn mit dem? Alter, der geht brutal ab. Oh, das is zu weit weg. Okay, das hat uns sogar noch erwischt. Okay, das is e andere Art von dene, was mer schon mal bekämpft haben. Der is viel, viel stärker. You're dead. Außer mit dem Hirnbarz. Ich kann's einfach nur, das muss man einfach aa mal erwähnen, die musikalische Untermalung in God of War is einfach eine 11 von 10. Da kannst einfach wirklich nix sagen. So, da gibt's jetzt praktisch nix, oder? Außer man kann da oben springen. Okay, geht net. Mal die Aussicht genießen. Ja, da hinten am Möwen. Das gefällt uns. Oh, Gockelmann. Da sitzt der Gockelmann, Freunde. Gockelmann. Oder auf zu dem Gockelmann. Kann man den Gockelmann umbringen? Schade eigentlich. Der hupst nur freudig rum. Sehr gut. Was? Okay. Ah. Ich hätt jetzt eher drauf tippt, man muss da wieder herrichten, aber gut. Aha, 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 aha. Ich glaub, mir werden da oben müssen. Tipp ich mal. Wobei, na, eher, hä? Jetzt müssen wir nach oben. Ah ja. Okay. Er wollt net mit der Tür ins Haus fallen, hab ich so das Gefühl, aber es hilft halt einmal net. So, was haben wir jetzt da? Da haben wir Schädel. Brauchen wir das Schädel? Dann hätten wir noch ein Schwert. Aber Schädel is besser. Oder? So. Moment, da muss man wieder anhängen. Ah ja. Ja gut, okay, dann hängen wir halt da an. Warum auch nicht? Aha, da müssen wir da dran. Es war klar, es geht ja auch nicht ohne Gegner. Warum auch? Ah! Wyvern Football hammer schun lang nimmer gehabt. Oh, der is vergiftet. Weg da. Die tritt der so lang gegen den Schwanz, bis das bliert. Ich schwör's dir bei Gott. Na gut. Blierten dut er schun. Jetzt sitzt die Sirene aa noch da, oder was? Jetzt wird's aber hinterher gefahren. So, das bist du, bist du da herum. Aber mit dem Zipfel, da gehst her. Aua. Alter, die sticht! Weg mit der! Stirb! Na, der Mona. Da is noch einer. Flotter Mann. Okay, das war der letzte. Sehr gut. Ja, aus dene Nester kommt wahrscheinlich aa noch irgendeiner rausgeflogen, aber das is jetzt wurscht. Das kriegen wir hin. Okay, erstaunlicherweise net. So, was hammer jetzt da? Hammer irgend so ein Trumm? Okay, was hammer dann da? Aha, die Ketten da oben is hie. Okay, das heißt, die Ketten da oben müssen wir praktisch herrichten. Dann macht aa da das Teil da Sinn, weil das kann man ja bewegen. Schauen wir mal. Schauen wir das einmal da oben. Okay. Das kann man aber net richten. Moment einmal, geht das von da herunter vielleicht? Kann man sich dranhängen, okay. Aber man muss ja die Ketten irgendwie richten beziehungsweise zlegen können. Da muss man sich weiter da oben hinstellen, das kann natürlich aa sein. Hä? Okay. Bahnhof? Moment einmal. Irgendwie muss ja da ein Stell sein, dass man das. Kann man's vielleicht in die andere Richtung? Hoppla. Ja, das steht da oben aa, das is mir schon bewusst, aber da muss der irgendwie. Das muss man ja zlegen können. Oder zusammenbauen, oder wie auch immer. Oder muss man das. Ah ja! Okay, jetzt pass auf, jetzt is ja der praktisch freigängig da, oder? Okay. Wiederherstellen. So, jetzt bleibt das Ding da oben jetzt praktisch auf der Seite da, oder was? Aber das darf net passen. Jetzt pass Obacht. Ja gut, das da oben is ja jetzt, denk ich mal, hinfällig. Jetzt pass auf. Das muss ja irgendwie. So is es auf jeden Fall net richtig, weil wir müssen da auffikommen. Das is zu weit weg. Jetzt schauen wir einmal da um. Irgendwas sagt mir, dass das mit dem da zusammenhängen muss. Aber das werden wir jetzt rausfinden. Kriegen wir schon irgendwie. Jetzt pass Obacht. Jetzt, wenn wir die Ketten nochmal kaputt machen. Halt, zwee. Ach so. Ja, ich kann das Ding natürlich nur, ja, is ja eh klar. Es geht ja natürlich nur, wenn die Ketten beieinander is. Dann kann ich jetzt dort ziehen. Okay. Ja, und jetzt? Is da zu, oder was? Ah, da is jetzt. Ah! Okay, mehr Zufall, mehr Dusel wie Verstand. Aber das, Freunde, das nehmen wir mit. Zwei Geheimnistruhen, zwei Orb-Truhen, easy going. Das nehmen wir dann mit. Da tun wir gar net lang umeinander. Da geht's zwar net lang, aber das hätt ich jetzt übersehen. Fichterli, grüß dich. Alles gut bei dir? So, vier Gold. Ja, das hat sich rentiert, für das, dass das Zufall war. Okay. Eintrag aus Archimedes Notizbuch. Es ist beinahe vollendet. Viele Jahre hat es mich gekostet. Nur noch ein wenig länger. Mein Geist wird Ruhe finden, wenn ich fertig bin. Meine Knochen vertragen diese Seeluft nicht. Okay, ja gut, der Archimedes hat da ein paar Truhen für uns liegen lassen, das ist gut für uns. Okay, das war reiner Zufall. Das war reiner Zufall. So, jetzt pass Obacht. Wenn jetzt das, also sprich das da, das Gehanteldingens da, wenn das jetzt links is, dann müssen wir ja eigentlich nur die Seiten auf die andere umbringen. Sag ich das richtig? Ich glaub schon. So, was haben wir jetzt da? Alles bestens und bei dir? Hey, bei mir ist auch alles in Ordnung. Das heiße Bad gestern im Hallenbad hat meinem Muskelkater sehr gut getan. So. Gruß von Hetzer, der bringt uns gerade sicher nach Hause. Grüße an den Mister Hetzer zurück und sichere Fahrt enk beiden. Ja, jetzt Moment einmal. Preisfrage. Aber wie krieg ich denn das Ding jetzt da weiter um? Wie krieg ich jetzt das Ding da weiter um? Das ist jetzt die Frage. Kann man das zlegen? Ja, die Ketten kann ich zlegen, das ist mir schon klar. Jetzt zlegen wir die Ketten einfach einmal. Na, kaputt sollst das machen. So. Es muss eigentlich nur eine Umdrehung weiter nach rechts. Jetzt mal Obacht, aber. Pass auf, da müssen wir luren. Da müssen wir luren, da müssen wir. Ah, ich weiß schon, wie's funktioniert. Jetzt passt Obacht. Jetzt bauen wir die ganze Kette nur mal zusammen. Dann ziehen wir da noch einmal an. Und dann schieben wir's in den ersten Spalt rein. Na, beziehungsweise nicht, wir müssen noch weiter zurück. Wir müssen es, glaube ich, in den ersten Spalt schieben. So, was haben wir da? So, bin fertig und am PC. Sehr gut, Mister Seitsching. Das freut mich. Ja, jetzt pass Obacht, aber wie krieg ich jetzt das von links nach rechts, ist jetzt die Frage. Okay, wie krieg ich jetzt die linke Seiten auf die rechte? Das ist jetzt die Preisfrage. Jetzt pass auf, muss ich da vielleicht da oben noch irgendwo, kann man die Ketten da oben auch kaputt machen? Wobei, das macht ja keinen Unterschied nicht. Kann ich die weiter zurückschieben? Ah, das geht ja in die andere Richtung. Ja gut, okay, das macht Sinn. Und jetzt kommt da das Ding wieder vierer. Das heißt, mir müssen jetzt erscht das Zahnradl unten in Position bringen. Und dann das Zahnradl oben. Okay, ich hab's verstanden. Ich glaub, ich hab's verstanden. Ja, jetzt werden wir mal ein wenig Gas geben. Weil jetzt ist nämlich die Kletterpassage auf der linken Seite. Da geht's her. Perfekt. Auf der rechten Seite. Jetzt ist das rechts. Jetzt müssen wir nur noch das Pendel da rausbringen. Wo's jetzt nimmer geht, ja toll. Oder? Haut das jetzt hin? Nein, ich glaub nicht, oder? Das kann nicht hinhauen. Probieren wir's einfach einmal. Ja genau, das ist nämlich jetzt versteckt. Genau, weil da müsste jetzt... Genau, das muss ja vorn sein, definitiv. Jetzt, wenn ich die jetzt leg. Beziehungsweise... Das kann ich jetzt so auch nimmer nehmen. Ja, jetzt pass auf, jetzt wenn ich das kaputt mach. Machen wir's mal kaputt. Kaputt machen, hab ich gesagt, nicht herrichten. So, und jetzt kann ich ja das wieder. Okay. Jetzt macht's Sinn, jetzt passt's zusammen. Ah, okay. Ja gut, das Rätsel war jetzt, das hat jetzt ein wenig gedauert, okay. Aber gut. Hauptsache gelöst. Es gibt für alles eine Lösung. Ah, Mistkäfer! Der wird der Kammerjäger wieder mal kommen. So, gut, Kratos müsst den Stundenlohn nehmen. Ja, okay, und wo geht's jetzt weiter? Da rum, oder was? Ah, okay. Geht's da nicht nach rechts? Sagt sie's gleich? Okay, geht nicht. Okay, durch den Spalt. Perfekt. Orb-Truhe, mehr Orbs sind mehr gut. Es hat seinen Vorteil, wenn man göttliche Kräfte hat. Kannst einfach mal einen 18-Tonnen-Felsen verschieben. Was haben wir denn da jetzt? Auf seinem Fuß, okay. Ach, da unten haben wir vorher entlang gegangen. Apollos Fuß. Okay, das ist wirklich der Apollo. Ach du Scheiße, haben wir mir da den ganzen... Wenn wir jetzt die ganze Statue als Level haben, dann glaub ich, werden wir auch morgen nicht fertig. Okay. Wo müssen wir hin? Da rauf, okay. Alle entlang an der Wurzel. Ah. Okay, wir müssen offensichtlich nach links und wie man mir ganz nach Donkey Kong Manier sagt, ist einmal immer in die andere Richtung geht, da gibt's meistens was zum Finden. Und los. Ach, da muss man klettern, oder? Ah ja, okay. Was, sieht der Hulk Hogan in weiblich, oder was? Ja, der hau ich Birn aus, da brauchst du den gar nicht runter. Okay, runter da. Ah ja, du schickst erscht mal deine klartutterten Harpien vor, ja, toll. Ich hab zwar eigentlich nichts gegen Geflügel, aber die han scheiße. Ja, Grillhendl, da gehst her. Na, geh runner da. Oh, ich wirf da dei, oh, leck. Oh, ich wirf da dei HP ins Gsicht. Wie hältst du das denn da? Un en Hammer hab ich aa, da gehst her. Dei Speer gegen mein Hammer. Okay, wie das, die halt einiges aus, sag ich grad. Aua. Jetzt hängst du an deiner HP aa noch dran, oder was? Du gehst mir auf den Sack mit deinem Speer, weißt du das? Trotzdem. Net schlecht, aber nervig. Wenigstens sind's Gickerldepp. So wie die Gickerldepp ausschauen, mag ich die net essen. Da können Fliegel noch so schön sein. Glaubt's mir's. So, da müssen wir jetzt was herrichten wahrscheinlich, oder? Wie seh ich das? Seh ich das richtig? Ah, da kann man aufekraxeln. Okay, gut. Hallo? Hallo? Okay, man muss was richten scheinbar. Oder kann man da? Kann man da auf? Ah, net. Oder muss man das kaputt machen? Ich wollt grad sagen, das schaut ein wenig verbreselt aus. Oh Gott, hey. Optio, habe die Ehre. Alles fit bei dir? Oh, da haben wir einen Speer. Einen Speer nehmen wir mit. Mehr Speer, mehr gut. Moment einmal, gibt's da ein Geheimnis? Wahrscheinlich net, oder? Das hätt man gesehen. Oha. Als ob das net an der Hand brennt, das kannst mir net verzählen. Grad von der Arbeit heim, dann einen wunderschönen Feierabend wünsche ich dir. Und einen wohlverdienten natürlich. Also ich weiß net, ob's einem aufgefallen is, aber die Statue hat ein Loch im Kopf. Ich weiß net, ob das so gut is, wenn man ein Loch im Kopf hat. Ja? Kann schlecht ausgehen für manch anderen. So, da haben wir einen Hebel. Oh. Natürlich kann man harpien, warum denn auch nicht? Ah, cool, ich kann einfach da wieder runterwerfen. Is gut. Weg! Harpien-Weitwurf, neue olympische Disziplin. Wer ist dafür? Da ist er. Ab vom Hof. Und die nächste. Wer noch net hat, der kriegt. Jeder kriegt einen Freifahrtschein. Und weg. Sehr gut. Oh. Das war so klar. Irgendwer hat da dazwischen kommen müssen. Volldeppen-Weitwurf eher. Ja, ich weiß net, ob denen bewusst is, dass Volldeppen haben, aber gut. Kann ich sagen, es is luftig und blutig. In dem Fall jetzt ja. Warte mal, geht's da nach links? Ich möcht's genau wissen. Ich mag das wissen, ob's da nach links geht. Ah, geht net nach links. Okay. Also jetzt rutschen mer wieder am Seil dahin mit die bloßen Hände. Keine 3 Meter haltst du das aus. Ja, natürlich. Und schon wieder so saudepperte Sirene. Zwei saudepperte Sirenen. Okay, das wird nervig. Na gut, die halten nicht so viel aus, fairerweise. Mit genug Hornhautübung geht alles. Das kannst du voll vergessen. Da kann dein ganzer Körper aus Hornhaut bestehen, das reibt's da oben. Da bin ich aber, also das, Kratos in allen Ehren, aber das, ja gut, okay, der Kratos ist eigene Nummer. Hä? Warte mal. Moment einmal. Da geht's nach rechts, oder? Okay, es geht nicht nach rechts. So, das geht wieder zurück. Okay. Ah. Truhe. Okay. Ja gut, der hat jetzt so brüchig ausgeschaut. Jetzt hätt ich gemeint, den kann man vielleicht kaputt machen, aber gut. Ah, was haben wir da? Hä? Ah, kann man da hinten gehen? Aber wobei, nein, kann nicht gehen, weil sonst müsst er da zurück. Oh gut. Ja, die Gesundheitstruhe nehmen wir jetzt mal mit. Ach, da müssen wir her, okay. Ich wollt grad sagen, wo muss denn das Ding hin? Oh je. Da fall ich jetzt garantiert runter. Sag ich denn. Na, das, boah, leck mich am Arsch, das ist ja komplett bescheuert. Okay, immerhin im zweiten Anlauf. Mit Ansage, ja. Ich hab einfach gewusst, dass ich da oben flieg. So, gibt's da was? Das schaut. Okay, nein, da gibt's nix. Gut. Mistkäfer. Aber wie viel han denn das? Da werd ich mit dem Greifer nicht fertig. Ja, wie viel Mistkäfer han da? Ja. Ja, Insekten, genau, das war in der griechischen Mythologie, glaub ich, gar net mal so verkehrt, wenn die Insektenspray gehat hätten. So, da geht's nach links anstatt nach rechts, das is gut. Mehr Orb-Truhen han mer gut. 8000 hammer schon. 12, wie viel? Blablabla. 17.000 brauchen mer noch. Ja, da schaut's mer mal ein wenig normaler an jetzt. Da unten is ein Wald. Wo Wald is, passiert uns normalerweise nix. Okay, Gesundheit brauchen mer net, Magie brauchen mer auch net, okay. Aber Orbs, die nehmen mer mit. Ah, da hammer wieder ein Seil, okay. Da geht's nach vorn, da geht's aber wahrscheinlich auch nach unten, oder? Ah, nix is da. Wieder Geheimnis und eine Orb-Truhe. Und fünf Gorgonenaugen, heißt, mir kriegen Gesundheitsupgrade. Sehr gut. Ja, anständiger Lebensbalken, würd ich sagen. So, warum wird jetzt das da so außergezoomt? Das hat wahrscheinlich nur einen Aussichtspunktzweck, sag ich jetzt einmal. Okay. Ja gut, kraxelt ma wieder auf. Oder kann man mit dem Kram noch irgendwas tun? Ich glaub aber fast net. Ah, okay. Ja. War so klar. War so klar. Ah, Zentaurus san noch, ja, freilich, is eh klar. Freilich dürft's mitfahren, aber hinten sitzen und presseln dürft's net. Zupf die. Zwei! Ah ja, natürlich, jetzt sind schon zwei. Ja, freilich. So viel Hunger hab ich dann auch wieder net. Eine Speerdame und zwei Zentauren, ja, freilich. Da geht etwas auf der Baustelle. Ich mach enk alle drei zu Gulasch, ich schwör's enk bei Gott. Aua, oder Semi, das kann, aha, jetzt weiß ich ja, warum da Gesundheitstruhe is. Okay, das wird anstrengend. Wo is denn die Speerdame jetzt? Da is. Ja gut, der erste is weg. Mag wer Pferdelasagne? Hab ich net gesagt. Wie Kattel so schön letztens gesagt hat, gestern noch geritten, heute schon mit Fritten. Der Spruch is übel geil, der hat mir gefallen. Aha, der mag verarbeitet werden, da gehst her. Ja, außer mit der Blutwurscht. Da gehst her. Ah. Hat sie schon. Oh, der nächste. Haben's davon. Also wie ich vorher schon gesagt hab, auf der Insel eskaliert's ja kaum. Na, aber Leberkasse, mit der hab ich heut schon gehabt am Mittag. Tatsächlich. War gut. Okay, eine Mordskette. Is eine Notiz oder ein Felsen oder was auch immer. So, kann man da nach rechts, ist die Frage. Jetzt snacken mer uns erscht amal die Gesundheitstruhe. Und die Magie, Gesundheitstruhe brauchen mer net, aber Magietruhe nemmen mer uns mit. Gut, jetzt is die Frage, kann ma do umme? Das Bredel kann weg, oder? Oder aa net? Okay, do geht nix. So, was hammer do jetzt? Kann ma das kaputt mache? Ja, das muss ma kaputt mache kenne, anders kann ma das jetzt net. Hä? Warum hat das vorher grad net funktioniert? Okay. So, do geht's noch links eine. Mir gehn mal wie immer mal in die andere Richtung, weil wer, siehst du's do? An Gockelmann freit's aa, dass er do sitzen darf. Ah, do geht's noch oben, do schau her. Aha, Geheimnistruhe. Sehr gut, und das nächste Magie-Upgrade. Siehst du, also man muss einfach ein Auge haben für sowas. Sehr gut. Vier Magieangriffe und sehr viel Gesundheit. Das is gut. Mich tät mal interessieren, ob's da jetzt nur mal. Ja, scheinbar gibt's noch mal Upgrade für jeweils Gesundheit und Magie. Gut, das brauchen wir jetzt net. Oha, was is das jetzt? Okay, wie müssen wir da aussehen? Ah, das is so. Okay, was haben wir da? Eintrag aus Archimedes Notizbuch. Die Narren sind gekommen, angeblich auf Geheiß der Schwestern. Das kann nicht sein. Die Schwestern würden nie erlauben, dass diese zwei mein Werk zerstören. Naja, scheinbar doch. Orb-Truhe nehmen wir mit. Ja, Moment einmal. Da geht's doch bestimmt nur weiter auf, oder? Jetzt kommt's mir grad erscht. Da geht's ja bestimmt nur weiter auf. Kannst mir ja net verzählen. Aber ja, das schafft man zeitlich irgendwie net. Ja, okay, scheinbar doch net. Weil das schafft man zeitlich net. Okay. Das schafft man zeitlich nicht. Okay, jetzt brauch ich die Gesundheitstruhe auch, weil ich mich wieder so doosch angestellt hab. Na gut. Okay, Spider-Man-Passage. In Richtung Kopf, wie das ausschaut. Oder was is denn das? Nein, das is net der Kopf. Ja, doch, das is schon der Kopf. Und da hinten, was is das? Eine Laterne. Schaut aus wie eine Laterne. Ach, soll das ein Leuchtturm sein, oder was? Weiß ich gar nicht mehr. Also das ist mir jetzt komplett fremd. Also das fühlt sich an, wie wenn ich's quasi noch nie gespielt hätt. Ja, okay, wir haben wieder mit der Tür ins Haus gefallen. Gut, man muss halt auch sagen, ich hab God of War Ascension bestimmt schon 10 Jahre nicht mehr gespielt. Also da kann einmal das eine oder andere in Vergessenheit geraten. Was haben wir jetzt? Meister, da schaut's instabil aus da drin. Boah, wenn das jetzt auf Zeit geht, dann flipp ich aus. Da gibt's Geheimnis, da gibt's ein Geheimnis. Ich seh's ganz genau. Da brauchst gar nicht liegen. Tu die Geheimnistruhe her, und zwar sofort. Wie kommt man da hin? Ich mag das wissen. Hallo? Ich mag da hin. Da gibt's eine Geheimnistruhe. Denkmalschutz, ja, wahrscheinlich. Ich mag die Geheimnistruhe haben, hallo! Wie kommt man da hin? Da muss man irgendwie hinkommen. Da ist eine Öffnung. Kann man da umspringen? Ich stirb jetzt wahrscheinlich gleich, aber. Ja, wobei, dann da noch rechts schauen, wenn man da umbekannt. Da kommt man irgendwie hin, hundertprozentig. Die Frage ist, wie. Aber da ist eine Geheimnistür, ich hab's genau gesehen. Ich hab's genau erlurt. Ah, das schaut so aus, wie wenn ma da nochmal in die untere Ebene kommen. Okay, da haben ma zwo Orb-Truhen. Okay, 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 okay. Das is Magietruhe, das is Gesundheitstruhe, braucht ma jetzt grad net. Ja, ja, das schaut so aus, wie wenn ma da obi kommen. Werd ma gleich feststellen. Ja, und jetzt? Nein! Ach Mann, mir is e Geheimnistruhe ausgange. Oder auskomme. Hetzer, grüß dich! Gut, wenn du da bist, heißt, ihr seid sicher zu Hause angekommen. Das ist sehr fein. Alles gut bei dir? Ach Mensch, ich möcht die Gesundheitstruhe, die Geheimnistruhe haben. Da könnt ma bestimmt nochmal hin, oder? Weil da hat's jetzt ja wirklich überhaupt kein Anzeichen gegeben, dass ma riechen. Was bist denn du da oben überhaupt für ein Embryo? Oben mit dir. Hallo? Was war denn das für ein Fleischknödel? Leit, ich mag looten, ich werd zintig, wenn ich die Ding net krieg. Apollos Panzerhandschuh. Ah ja. Du stürzt deine Armee ins Chaos. Komm zurück, General. Führe uns zum Sieg. Du existierst nicht. Du bist ein Hirngespinst. Zurück zu deinen Wurzeln. Werde wieder der, der du warst, Spartaner. Ein Hirngespinst? Wir wollen dich nur nach Hause bringen. Mein Zuhause ist in Sparta! Warum e Tier normal aufmachen, wenn ma durchlaufen kann? Schwester, zeig ihm, was Sparta mit Verrätern macht. Du hast Löcher in deine Depf, das is net gut. Du bist uncool. Ah ja. Was hat's denn das jetzt für e Volkstruppen? Wir machen das auf meine Weise. Du bist eigentlich längst hin. Was ist denn mit dir? Ich zeige dir, wie man das macht. Ja, genau, geh her, du. Die schun mal umbracht und ich bring noch zwo um, das is mir scheißegal. Oh, das is e Speer, den nehmen ma. Es wird Zeit, diese Kinderspiele zu beenden. Ja, dann bleib. Boah, leck mir am Arsch. Hast du ein Glück, dass ich keinen Speer mehr hab. Ah, jetzt brauchst du wieder Soldaten, weil du das alloan net schaffst, oder was? Oh, nerv mich! Alter, was halten denn die aus? Zupf die nur mal runner jetzt da! Du magst stark sein, aber du wirst sterben wie alle Sterblichen. Ja, das Problem ist, ich bin, glaub ich, nicht sterblich. Ja, den hast. Okay, runner. Oh fuck, verdruckt. Ach nö, du bleibst jetzt so. Oh nö. Du Schupferbrunzen, du Elendige. Aber du wirst sterben wie alle Sterblichen. Ja, natürlich, dann kämpfen wir halt wieder gegen 18 Spartaner, is ja eh wurscht. So, jetzt hops die aber. Jawohl, das geht ja gar net anders. Ja, runner damit. Ah, so verliert die auch ihren Arm. Das wirst du büßen. Komm, Schwester. Gemeinsam besiegen wir diesen Bastard. Wie, jetzt soll ich gegen beide kämpfen? Hat sie besoffen, oder was? Das weiß ich halt einfach alles nimmer. Aber. Oh, flieg gegen die Mauer. Komm, mein Liebling. Wenn er uns Schmerz zeigen will, dann soll er auch Schmerz bekommen. Das einzige Schöne an deine Depp und sonst nix. Schneuengreißlige. Aua. Das werde ich nicht dulden. Interessiert mich doch net. Ohne deinen Vogel bist du auch gar nix, oder? Ja, genau. Geh du da mal oba. Genug! Ich töte dich selbst. Komm, Schwester. Gemeinsam. Warum eskaliert denn das so? Es ist sinnlos, ihn am Leben zu lassen. Er muss sterben. Ist dies ein Leben für einen Krieger? Jetzt revanchieren wir uns. Scheißdreck, du hast. Da seht mer's wieder. Bester Beweis. Die Weiber han alle Leste. Jetzt hat die aa noch en Vogel. Ja, das findest du witzig, das is mir schon klar. Das werde ich nicht dulden. Uäh. Wie wennst dei Schwester anzünden dartst. Boah, ich bin fast hie. Mehr ich grad einmal so gesagt haben. Ach, die wird jetzt geschützt, oder was? Ja, toll. Die hat Hunger. Nein, die hat nicht Hunger, die is. Ja, nein, das sag ich jetzt nicht. Das sag ich jetzt lieber nicht. Die sind massiv unflauschig, die zwei. Das is wahrscheinlich auch das Problem. Stirb! Du zupf dir mal, du Grattlerin. Hey, was war denn das? Das hab ich auch noch nie gehabt. Aua, der hat weh da. Okay, das Symbol hab ich noch nie gesehen. Is das schon der Endkampf? Nein, das kann nicht sein. Haha, she gone. Ja, natürlich, der Krakensepp haut auch wieder zu, is eh klar. Oh, ich glaub, da stirbt gleich einer maßlos. Ladies and Gentlemen, die wird sterben. Hoffentlich, glaub ich. Jawohl, die soll der Blitz beim Scheißen treffen. Oh ja, oba mit der Ruhm. Und noch da, ach so. Ich find das witzig, die steht auf Schmerzen. Okay. Was davon? Wer ist denn das jetzt? Es ist Zeit, Kratos. Kehre zurück zu deinem gerechten Platz. Wer weiß, wenn du deine Sache gut machst, endest du vielleicht auf dem Olymp. Ich werde nie wieder Ares dienen. Wie jetzt? Ach. Ach, die lebt auch noch. Deine Methoden bringen nichts, Megera. Ich kümmere mich um ihn. Ach so, das ist die dritte. Du wirst zurückkehren. Lieber sterbe ich. Ich hätte das schon vor langer Zeit tun sollen. Orkos? Er ist dein Verbündeter, Spartaner? Diesmal wirst du scheitern. Was hast du getan, du elender Schwächling? Ist da ein Soundbug drin? Ist es möglich? Findet sie! Du wirst niemals den Leuchtturm erreichen, Spartaner. Da mein ich, is ein Soundbug drin. Ich glaub, da läuft normalerweise noch eine Musik. Ganz eindeutig. Du wirst die Augen nie erreichen, jetzt wo meine Mütter dein Ziel kennen. Mit dieser Kraft entkam ich den Hekatoncheiren. Und was geschieht mit dir? Wenn du scheiterst, ist mein Schicksal zweifellos besiegelt. Alecto hat den einzigen Weg zerstört, der zum Leuchtturm führt. Zuvor hätte ich dir den Weg weisen können, doch jetzt musst du einen neuen Weg finden. Ich wollt grad sagen, Fichterli, den Witz versteh ich jetzt nicht. Orkos Eidstein. Dieser Stein ist ein Symbol für Orkos eigenen Bund als Eidhüter der Furien und ermöglicht ihm, an zwei Orte gleichzeitig zu sein. Ah, Jutsu der Schattendoppelgänger incoming. Okay, was haben wir denn? Sind ein wenig unflauschig, das haben wir noch gelesen. Die haben beide ihre Tag- und Wechseljahr. Ja, auf das läuft es sich ungefähr aus, das, was ich eigentlich sagen wollt, aber ist ja wurscht. Die braucht ein etwas größeres Heftpflaster, ja. Wenn man Illusionist ist, braucht man scheinbar gar keins. Aber okay, so, was haben wir jetzt an Orbs? Oh. 12.000. 12.000 ist wenig. Aber mich wurmt das jetzt, dass mir die Geheimnistruhe nicht kriegen. Das nervt mich jetzt. Okay. Was? L2 gedrückt halten und Dreieck drücken, um Orkos Eidstein zu aktivieren. Wie jetzt? So, L2 und dann. Ach, der holt das jetzt. Ah, okay. Und wenn jetzt, okay, jetzt hält die Kurbel bis zur Deaktivierung mit L, ach so. Das kann man jetzt deaktivieren dann, oder was? Moment einmal. Wir schauen uns aber da schon um. Moment. Ja gut, okay, das war jetzt sinnlos, weil da hat er nix sagen können. So, und jetzt halt zur Deaktivierung L2 und Dreieck drücken. Okay, da war der Computer schneller wie ich, aber gut. Apollos Unterarm. Na gut, da hätte man wahrscheinlich auch irgendetwas finden können. Ah, warte. Oh. Wait a minute, sind das nicht die von vorher? Sind das nicht die von vorher? Kann das sein? Weil das waren auch zwei Orbtruhen und eine Geheimnistruhe. Das waren die, oder? Okay, ja gut. Mich tät halt jetzt nur interessieren, ob das jetzt ein Soundbug ist oder nicht. Weil ich hör auch keine Musik und nix. Wenn es jetzt ein Soundbug sein sollte, dann tät ich dann jetzt in ein paar, das werd man eh bei der nächsten Kampfpassage merken, wenn da nämlich auch keine Musik läuft, dann muss ich das Spiel nämlich kurz nochmal neu starten, weil dann hat sich jetzt das Spiel irgendwie verbuggt. Okay, dann muss man wieder den anderen Zipfel da herholen. Okay, dann gehen wir da her. Okay, Spiel hat einen Soundbug. Ah, doch nicht, jetzt ist wieder Musik da, okay. Weg, die brauch ich nicht, er möchte. Oh, wie viel Gegner kommen denn da? Oh, ich hab a Keule. Nice. So, und der macht en Dropkick, oder was? Ja, das san massiv viel Gegner, merk ich grad, oder? Ach so, das is ein Tutorial, warum sag ich das nicht gleich? Da kann ich lang kämpfen. Hey, mal schauen, das stimmt doch was, weil so viele Gegner kommen. Alter, was geht mit dem ab? Der greift die ganze Gegner an. Richtig geil. Okay, der hat sich en Gegner eingeglitscht. Hä? F. Ja, das is jetzt blöd, weil die Kampfsequenz, die Sequenz endet nämlich nicht, solang Gegner da han. Ja, toll, und wie krieg ich den da drin jetzt? Ja, das is blöd, werd ich später sterben müssen. Liegt da noch irgendwo ein Speer rum? Ach, natürlich nicht. Ja, das is jetzt blöde. Das is jetzt blöde. Das Speer starten. Da hat sich das Spiel verbuggt. Tut mir leid. Aber das war jetzt ein komischer Glitch, weil der Gegner is hinter einer Barriere, da wo man eigentlich nicht hinkommt. Und natürlich, solang alle Gegner in einem Kampfveedel han, endet der Kampf nicht. Und wenn ich auf den Gegner nimmer hinkomm, ja, dann tschüss dann. Durch die Map geprügelt, ja, genau. Den hab ich so dermaßen vermöbelt, dass er aus der Map rausgeschossen hat. Es dauert halt jetzt leider einen kurzen Moment. Jetzt pass auf, gehen wir schnell auf den Just-Chatting-Ding um. Das braucht sich jetzt wirklich nicht anschauen. Spiel beginnt in Kürze, ja toll. Okay, kann ich schon wieder zurückgehen. Okay. Ja, das tut mir leid, aber da kann ich am wenigsten dafür. Also für das, dass ich meine, dass wir da heut fast fertig werden, hab ich mich aber massiv getäuscht, gell? Das muss man vielleicht schon mal festhalten. Also ich glaub, ich bin mir jetzt nicht einmal sicher, ob wir morgen fertig werden damit. Gut, ich weiß jetzt natürlich nicht, wie lang das Level nur geht, aber Mister Sodom Prime, habe die Ehre. Alles fit bei dir? Hätt ich gehofft, dass ich den Ochsen da mit dem Speer noch irgendwie umbringen kann, aber war leider nicht. Ich hoff, dass da davor irgendwo gespeichert hat, weil wenn ich jetzt wieder irgendwo vor einer Stunde anfangen muss, dann, ja. Dann haben wir ein Problem. Ah jo, sehr gut. Das hört man gerne. Also, ich hab jetzt keine Ahnung, wo mer jetzt außergeworfen werden. Ich kann's eich net sagen. Aber irgendwo wird mer schon wieder starten können. Denk ich mal. Hoff ich, glaub ich. Ah ja, okay. Ja, das macht's einfacher. Mister Ork, kannst net bitte wieder hinter die Mauer werfen, ja? Das war nämlich blöde. Ehrenwert, dass das Spiel genau do gespeichert hat. Ja, gehen mer mal von der Mauer do weg, Mann. Ha, das, Mann, is das gescheiter. Okay, jetzt passt's wieder. Sehr gut. Uffi. Okay, passt wieder. Das dauert doch noch länger. Den Apollo baut mer doch komplett zusammen. Ich weiß nimmer. Keine Ahnung. Ich weiß nimmer. Also was heißt, dass der Apollo irgendwie eine Rolle spielt, das weiß ich schon noch, aber ich weiß nimmer, wie lang das Level noch geht. Keine Ahnung. Jetzt schauen mer einfach mal, wie weit mer noch kommen. Mister Price, habe die Ehre. Asozial, abgesehen davon. Bayerische Umgangssprache is das, Freunde. Für alle, die wo das net gewusst haben. Ich wollt grad sagen, da muss ja nach rechts gehen, oder? Alle hopp. Wie spät haben mer's denn jetzt? 6 wird schon wieder. Wo geht der? Ich bin fucking 2 Stunden, wo geht denn die Zeit hin? Ich versteh die Frage net. Oh, Magietruhe. Ja, Magietruhe brauchen mer unbedingt. Der Herbert da am Start. Ja, grüß euch. Jetzt kommen se alle daher, haben se alle Feierabend. Sehr gut. I'm a simple man, if I see a Geheimnistruhe, I mach's kaputt. Oder so, keine Ahnung. Oh, da haben wir sogar noch irgendwas. Eintrag Archimedes Notizbuch. Der Besuch is jetzt fort. Ach so, ja, okay. Ja. Sehr schön, dass die dann ausgerechnet zu mir einerschnappt. Die Narren haben etwas, das den Schwestern teurer ist, in der Laterne versteckt. Sie schänden mein Werk. Ich sorge dafür, dass sie ihren Fehler nicht überleben. Die Frage is, wer's jetzt letztendlich net überlebt hat. Wahrscheinlich hast es du net überlebt. Zeit beim Zocken is allerweil zweng, oder? Ja, nein, ich bin nur fasziniert, wie schnell dass die Zeit vergangen is. Ich sitz jetzt für mich gefühlt eine halbe Stund da. So, weißt? Fichteli, vielen Dank für deinen Lurk und viel Spaß weiterhin. Ich hab zwar Urlaub, war aber grad in der Hocken zum Ratschen und Ausmachen. Ich tipp einmal auf die Weihnachtsfeier. Ah ja, da muss man außen rum, okay. Wobei, hey, Weihnachtsfeier, weil Bazi, bist du eigentlich komplett bescheuert? Weihnachten is schon rum. Dienstreise nach, ah ja, stimmt, ja, da war ja was. Stimmt. Stimmt, du reist ja nach Kanada Mitte, Ende Januar. Oder Anfang, Ende Januar. Anfang, Mitte Januar, is doch wurscht. Im Januar auf alle Fälle. So, machen mer's nochmal. So. Ich hab a Talent fürs Obispringe. Nächsten Sonntag. Oha. Nächsten Sonntag geht's schon los für die. Unsere Firma hatte die Weihnachtsfeier meistens im Jänner. Ja, die unsere wird aa irgendwann im April stattfinden. Da werd ma uns aber wahrscheinlichst eher im Biergarten zusammensitzen. TG Game Oliveira, merci für dei Following. Habe die Ehre. Ich brauch Magie. Achso, jetzt muss ich das aa wieder aufmachen, oder was? Ja, das hätten se mir jetzt aber schon ersparen können. Gut, das haben wir schon gelesen, das lesen wir uns jetzt nicht nur einmal durch, weil warum auch? Einmal luren. So, jetzt nicht wieder mit ganz viel Talent obispringen, sondern einfach auf die andere Seite nochmal. Bitte, Dankeschön. Man kann's einfach so machen. Ich hab letztens 6 Stunden gezockt und hab mir noch gedacht, warum ist draußen schon. Ja, das geht auch vor mir schnell. Oh Gott, was ist denn das? So, auf F. Ah. Das war zu einfach. Moment einmal, da geht's nämlich eigentlich noch. Moment einmal. Ah, das. Ja, ja, okay, das. Da drüben gibt's nämlich nix jetzt, oder? Na, da gibt's nix, okay. Ah, Rutschpartie, oder was? Der Kratos hat scheinbar irgendwas gegen Dieren und Wände, ich weiß auch nicht. Ich glaub, der hat da Minderheitskomplexe. Oh, Spider-Man. Da waren wir schon mal. Böses Hundi! Ja, und ein Speer, natürlich, eine Hundetrainerin haben wir auch noch dabei. Da kriegst du einen Hund ins Gesicht. Da gehst du her. Sitz! Sitz, hab ich gesagt. Wer nicht hören will, muss fühlen. Ja, genau, das ist gut, dass du da jetzt Zähmerin umhaust. Hast du nicht gescheit erzogen. Oh, die zeig ich auch noch, wie man sich hinsetzt. Jetzt die Barriere bewegt was, danke. So, Ende jetzt. Was hast du dagegen, Boy? Herbert, den versteh ich net. Atti, habe die Ehre, irgendwer hat mir en Sub geschenkt. Merci dafür. Das müsste die werte Mrs. Fichteli gestern gewesen sein, ja? Das müsste gestern diese liebe Mrs. Fichteli, ich kann nimmer reden, ich weiß ach net, ich bin komplett kaputt. Ich kann zwar nochmal schauen, aber ich bin mir sogar ziemlich sicher. Ja. Mrs. Fichteli ist für deinen Sub verantwortlich. Und hallo, by the way. Ja, okay. Freunde, wie spät haben wir's denn jetzt? 6. Bin grad am Spekulieren. Ja, okay. Wisst ihr was, e Viertelstund mach ich noch extra zufleiß. Extra für euch. Ist das ein Deal? Ich glaub schon. Jetzt, wie? Hä? Den check ich jetzt net. Ah, das war, ach so, ah. Also do wieder aufficken. Hä, muss man den net ganz richten? Moment einmal. Wo ist die do her dran? Ach so, das geht. Ach so, okay. Ja, das ist dann schon so gedacht, okay. Na gut, dann richt ich's halt net ganz her. Mit dem freundlich sei. Ist da jetzt wieder irgendeine Geheimnistruhe? Wahrscheinlich net, oder? Ah, oh! Da ist sogar wieder eine. Okay, durch das, dass aus der Geheimnistruhe kein Gorgonenauge und auch keine Phönixfeder mehr kommt, heißt das, wir haben vollständig aufgewertet. Okay. Also wir kriegen jetzt nimmer mehr Gesundheit und auch nimmer mehr Magie. Aber das macht nix. Achso, da ist jetzt der Ofen aus, okay. Also, okay, da ist doch net der Ofen aus. Ach, aber da hinten ist jetzt der Weg versperrt. Ach du Scheiße. Du OP-Suchti, du. Ja, e wengerl dranhängen tu ich halt noch, ausnahmsweise, okay? Ah, wart einmal, da kann man doch jetzt den anderen Zipfel dranhalten, oder? Ja, wollt ich grad sagen. Oder verschwindet der, wenn der durchs Feuer geht? Na, net. Okay. Ja, easy. Ja, das war so klar. Ich hab mich grad noch gewundert, wo die Gegner bleiben. Oh, leck, da muss man jetzt aufs Feuer auch noch aufschauen. Ah, Hammermensch kommt auch noch, ja toll. Ja, geht natürlich auch wieder abwärts, ist ja klar. Markus, helf mir mal ein wenig. Hab mich doch erwischt. Oh! Aua. Ja, das war wegen. Ja, der Schnitzelklopfer muss auf jeden Fall weg. Ah, noch mehr. Der kommt jetzt vorbei. Ja, unglücklicherweise auch keine Magie mehr. Ah, die lästig. Haben wir's jetzt? Schaut fast so aus. Langt der jetzt bis auffie? Scheint so. Ah, so net. Alter, wie hoch is denn der Turm? Okay, jetzt is zumindest einmal das Feuer weg. Hey, warum is jetzt da das Ding noch versperrt? Sag mir net, dass da jetzt schon wieder ein Gegner glitcht is. Ah, okay. Nice. Wo haben wir da jetzt? Achso, jetzt haben wir oben an der Schulter praktisch, oder wie? Apollos Rippen. Hä? Okay. Okay, wir haben in seine Rippen, scheinbar. Irgendwo. So, jetzt dun mer erscht einmal, jetzt Magie wieder auffüllen. Und Gesundheit dun mer auch wieder auffüllen. So, da hinten gibt's bestimmt noch was, oder? Ja, Orbtruhe, sehr gut. 22.394 Orbs. Oh, was haben wir da? Eintrag aus Archimedes Notizbuch. Es ist ruiniert, aber ich kann neu beginnen, es besser machen. Mein Tribut an Apollo wird nicht verloren gehen. Ganz ehrlich, wenn du die ganze Statue schon aufgebaut hast und dann wieder kaputt gemacht worden is, dann darf ich's net nochmal aufbauen. Hätt ich dezent keinen Bock mehr. Aha. Ja. Freunde. Nur zur Info. wie es in seine Rippen weitergeht und in seinem Kopf und in seinen Arm und was weiß der Teufel, was noch alles. Sehen wir morgen. Das sehen wir morgen, Freunde. Ich glaub, es is a Deal, wenn ma morgen God of War weiterspielen, oder? Is das für euch okay? Mache ma an Silvester, an Silvester-Frühschoppen mache ma God of War Action, oder? Hätt ich gesagt. Ich glaub, das is a Deal. Ich glaub, damit könne ma leben, wenn ma morgen mit God of War weiterspielen. Glaub ich, hat keiner was dagegen. Der Optio is schon mal dafür, das hört sich schon mal zufriedenstellend an. So. Der Verb is auch dafür. Mit einer Fetzerei das alte Jahr beenden? Deal. Passt. Price is auch dafür. Boxer is dafür. Gut, ausgeschmatzt. Dann spielen ma morgen God of War Ascension weiter. Tut jetzt mir leichter mit der Planung. Jetzt bin ich mir allerdings immer noch nicht sicher, ob ma morgen fertig werden damit, aber das is ja wurscht. Ja? Werd ma dann sehen. Aber heit war's dezent intensiv, muss ich wirklich gestehen. Also, auf der Insel, auf Delos, is ma mal dezent am Eskalieren. Also. Zipfelraid! Ja, Himmel, Herrgott Zeiten. Bazi God of Zensi. Was, Bazi God? Ich check, ich versteh die Frage nicht. Ziggy, merci dir, habe die Ehre, merci für dein Raid. Willkommen, Raider. Ich bin der Gamer Bazi, für die, die wo mich nicht kennen, ich sprich fließend Boarisch. Zumindest geb ich mir Mühe, dass ich's tue. Es kommt leider zum Ende des Streams, Mister John Siege. Ich hoff, enk geht's gut. Wie war denn enker Stream? Oh, Wimmel, habe die Ehre. Alles gut bei dir. Schön, dass du noch reinschaust. Dann kommen wir jetzt ja gleich einmal. Freunde. Mister Sai, machen Sie mal bitte einen Shoutout für Mister John Siege, ja? Leute, schaut mal bei Mister John Siege vorbei, der, glaub ich, braucht noch zwei Follower für die 50-Follower-Marke. Drückt mal auf den Daumeling, ja? Da freut er sich bestimmt. Was hat er denn gespielt? Ah ja, ich weiß eh, das Edna und Harvey, das Ausbrecher hat's. Und Mister YBO is auch da. Mister Emote-Mensch is auch am Start. Habe die Ehre, wie geht's enk denn? Alles gut bei euch? Better late than never. Macht doch nix. Macht doch nix. Pressiert immer nicht. Wir haben ja gechillt. Ja, sonst alles gut bei euch? Wir haben heit God of War Ascension gezockt. Heit war's intensiv. Wir werden auch morgen wieder God of War Ascension zocken. Also ich hoffe mal, also ich gehe jetzt damit davon aus, dass wir morgen tatsächlich auch fertig werden. Also ich kann's jetzt nimmer ungefähr dann einschätzen, nimmer ganz genau so einschätzen, aber ich schätze mal, es dauert ungefähr 2,5, 3 Stunden. Und morgen werde ich ungefähr 3 Stunden live sein. Ja? Also gehe ich mal davon aus, wir schaffen das morgen. Ja, und wenn wir doch noch nach einer halben Stunde schon fertig werden, dann hängen wir halt noch irgendwas dran, das sehen wir dann schon. Aber auf alle Fälle, der Content für morgen steht. Dann bin ich die Nummer 50, da siehst du's da, dann haben wir's schon. So. Affiliate-Status incoming, Mister Sword and Prime hätt ich schon fast gesagt. Der hat ihn schon. Mister John Siege. Affiliate-Status incoming. Leute, ich hoffe, es hat enk getaugt. Also ich gehe mal davon aus, dass es enk getaugt hat, weil sonst datten jetzt da nicht mittlerweile, wie viel haben wir denn jetzt? Haben wir aktuell 19 Zuschauer, merci dafür. Ja. Also, kurz organisatorische Sachen. Nächster Stream morgen 10 Uhr vormittags. Ja, vielleicht ein bissel eher, vielleicht komme ich auch schon um halbe oder dreiviertel 10. Je nachdem, wie ich aus der Falle komme, schauen wir einfach mal. Ja, dann schmatzen wir ein wenig, dass sich die Leute ein wenig einfinden können. Mister YBO, Sie waren noch nicht Follower. Aber merci dafür, habe die Ehre. Das Zensi war eine Idee vom Wimmel. Was heißt das Zensi? Das müsst ihr mir jetzt erklären. Genau, jetzt hab ich kurz den Faden verloren. Circa 10 Uhr komm ich live. Vielleicht tendenziell ein bissel früher. Ja, später auf keinen Fall. Also ich bin spätestens pünktlich um 10 Uhr, seht ihr meine Legend im Computer, am Fernseher, am Laptop, am Handy, am Tablet, keine Ahnung, ist ja wurscht. Dann spielen wir God of War weiter. Wenn wir fertig werden, schauen wir mal, wie viel Reststreamzeit dass wir noch haben. Also der Stream ist angesetzt für 3 Stunden bis um circa 13 Uhr. Und dann sehen wir's. Entweder werden wir zeitlich genau fertig und wenn wir zu früh fertig werden, dann können wir uns überlegen, ob wir God of War 1 dranhängen oder ob wir einfach schmatzen oder ob wir ein anderes Spiel spielen. Sehen wir schon. Wie jetzt schon Ende? Hast du schon mal auf den Zeiger geschaut? Es ist halb 7. Schon fast halb 7. Ich muss mir jetzt schon mal mein Essen machen. Ich verhungert fast. Genau. Auf jeden Fall, an der Stelle schaut's einfach morgen wieder einer, dat mich freuen. Wenn's wissen möcht's, wie's in God of War weitergeht, und wenn's morgen nicht da sein könnt's, dann schaut's in die VOD, die haben im Kanal gespeichert für 2 Wochen. Genau, jetzt schau ich mal schnell ganz kurz, wer online ist. Ich glaub, ich weiß aber, wo wir schon hingehen. Jo, weiß ich. Gut, Freunde, an dieser Stelle vielen lieben Dank fürs Zuschauen. Merci, dass ihr da gewesen seid, merci, dass ihr am Chat teilgenommen habt, merci, dass ihr einfach regelmäßig einerschaut. Mir hammen jetzt 70 Follower. Mit einer runden Zahl sollt ma aufhören, hab ich gehört. Aa nochmal merci an die neuen Follower an der Stell. Freut mich narrisch. Ausrufezeichen Discord, ich hab en eigenen Discord-Server für die Leit, die wo noch net drauf han, schaut's gern mal vorbei. Da kommt einmal die Woche ein Streamplan. Also da kriegt's aa mit, wann ich live geh, also an was für en Tag, was für Uhrzeit und was gespielt wird. Und es kennt's mit mir und der Community schmatzen. Warum nicht? Außerhalb von den Streams. An alle Neie, die wo jetzt noch dazugekommen han, vielleicht hat's ihr zum ersten Mal da. Wenn's eich gefällt, wenn ich ein wenig sympathisch bin, druckt's aa es gern mal auf den Following-Button. Schaut's her, der kostet nix, aber mir helft er. Und ja, ich raide euch jetzt zu der lieben Fichterli weiter. Eine sehr liebe Person, die wo mein Stream gestern massiv dezent übertrieben supportet hat. Die spielt Dark Souls 3, also wenn ihr mehr Bock auf Souls-Spiele habt, haben wir auch schon gespielt auf meinem Kanal. Also jetzt nicht Dark Souls 3, aber Souls-Spiele. Dann schaut's bei ihr mal rein, lasst mir einen Daumerling da, vielleicht ist das was für euch. Ja? Ansonsten sehen wir uns morgen um circa 10 Uhr vormittags wieder. God of War Ascension steht am Start. Für diejenigen, die wo morgen nicht da sein können, aus welchen Gründen auch immer, völlig verständlich, wünsche ich euch schon mal einen guten Rutsch ins neue Jahr. Kommt's gut um. Und für die, die wo morgen da sind, werde ich es nochmal gesondert sagen. Ja? In diesem Sinne einen schönen Donnerstagabend. Viel Spaß bei der Fichterli. Der Raid-Command für Follower und für Subscriber steht im Chat. Einfach kopieren und dann bei der Fichterli spammen. Ihr kennt euch aus. Habe die Ehr, ich bin für heut raus. Bis morgen. Haut's euch eini, pfiat euch.